zwischen 16 bis 100 ungefähr komplett anders. Also jetzt hat der die Förderung. Kumpel läuft das mit 50% maximaler Leistung, also da wäre noch jede Menge Reserve drin, aber der fällt weg dann. Zumindest nicht voll. Und zwar 2-3 Jahre sind jetzt Reife automatisch gemacht hat. Und hat aber noch Druck. Das ist ungefähr ein Zeitproblem. So, das gibt es eigentlich für Neuigkeiten. Das